erste Rapper, den selbst Kimo hört und vor seinen Brüdern wie ein Nerd im Beamer schwört. Bei Gott, der hat den Beat zerstört, das Beast ist back und zieht durch Rap-Gebiete wie ein Mac und beheadet die miesen Ex per Track, so wie eins Curse, mein Neck. Ich bin nicht abergläubig, ich find nur Straße räudig, denn Jungs haben häufig keinen Abschluss, doch ihr Benehmen wird zu einem Armutszeugnis prahlen wie Marionetten mit Clan-Connections. Ich trage keinen Schmuck und dennoch hole ich die Nahrungskette. Doch eine Frage, was reimt sich auf Feigenblatt? Oder Patrick ist jetzt eingeschnappt, denn ich ficke Freitagnacht seine Mutter in der Uniform des Polizisten, den der kleine Spaß als Fanboy bezeichnet hat, und werf ihn in den Leichensack. Für mich ist deutscher Rap ein Flat-Rap-Hof, ein Drecksbordell, bei dem ich vorher in die Hände spuck und dann die Zeche prell, nachdem ich sie benutzt hab, angespuckt und auch kaputt schlag mit ner Laune, so als hätte ich Geburtstag. Ich hab keine Empathie für dieses Game, ich spür alles andere als Endorphine, lebe in der Wüste mit nem Vollbart wie ein Beduin und übergieß nen Pädophil mit Kerosin über Fein im SUV in der Farbe vom Bettmobil. Erzählt mir nichts vom Marketing, mit Stars auf Partys chillen ist mir Schwanz, sag all den Arschgesichtern, bleib mir auf Distanz. Ein Mann im Kleid mit Strapse, Make-up in der Damenkleide findet Akzeptanz, aber ein Achin Kandora macht ihn Angst, fast so lächerlich wie alle, macht im Netz auf Robin Hood und geht im Viertel rum mit Kamera und filmt paar Obdachlose an dem tiefsten Punkt, empfindet, wenn er Geld verschenkt und sie ihn dafür lieben, durch die Macht ihrer Erniedrigung, eine rauschende Befriedigung. Doch sieh die Ironie, du Hund, wär selber gerne Rapper, also wirst du in der deutschen Hip-Hop-Szene zu einem Bettler, bläst bei jedem für ein Feature, denn die Katze ist am Ende, darum klingt auch jedes Feature, das du kriegst, wie eine Spende. Chirp, genug vom Pussycat, um weiter zu einem Bello, wurde gedisst von einem Hurensohn, er nannte sich Barello, ficke seine Mutter in der Position von einem Kelbo, was sie schlucken wird, ist von der Farbe so wie Raffaello. Ich wurde groß mit Kosovaren im Revier, mein bester Freund kämpfte damit, der mit 16 Jahren nicht abgeschoben wird, und ich versteckte ihn, er seine Duldung ablief nachts bei mir, und jetzt wird das vorgetäuscht von einem Masrara wie dir, ha? Huh? Dann täuscht du Krebs vor, als wär das Entertainment, Höhenflüge so wie dein haben wir schon tausendmal gesehen, früher oder später brechen deine Flügel und es kracht, und wer auch immer dich dann ficken wird, ist absolut im Hack, gib mir ein Mic und ich drop Lines und plötzlich platzen Hobby-Hypes, Gangster tun auf Rocky 3, doch neben Eisen Doggy-Style, alle wollen Straße sein und netten lieber ihre eigene Tochter im Bordell als ihren Sohn bei der Polizei. Die Moves, die ich kreier, lassen Cruise salutieren, man wollt mich ruinieren, doch Herr, ich hab zu viel investiert, lass diese Dudes sie selbst blamieren, ich hab gelernt, es ist sinnlos mit nem Vollidiot von der Use über Namus zu diskutieren, ich trink nen Smoothie beim Barbier und bin loyal zu meiner Frau, als statt ne Pussy zu posieren, lasse ich Groupies observieren, sie gehen in Deckung als Shooter, ich kugeln über das Papier, 20 Jahre im Game, doch hungrig wie ein Rookie of the Year.